Willkommen zurück zu Nobody Saves the World und wir sind das OP Ross. Mega nice. Wir sind hier vor der Schreckensburg. Letztes Mal haben wir noch gerade zwei Dungeons gemacht. Wir haben 19 Sterne gesammelt für die glitzerige Tür da oben. Ui. Ich darf noch nicht hin. Das sind Sterne. Sind das die Sterne, die ich an deinem bleichen Körper sehe? Hervorragend. Ja, merci, König. Nur ein starker, fähiger Zauberer könnte eine derart beeindruckende Sternenkonstellation zusammentragen. Du musst mich ihm vorstellen, wenn er herkommt. Hallo, it's me. This was me, hab ich gemacht. In der Zwischenzeit darfst du die Sterne zur Sternentür bringen. Ja, einfach können wir auch noch gerade rein. Das ist okay. Ich muss noch mal schnell herausfinden, was so meine Fähigkeiten sind. Genau, ich kann, also mit dem Ross zumindest, kann ich da wie wild umsäckeln. Ich gehe mal mit dem Ross weiter, ich finde das Ross ein Burner. Hey. Ich habe eine Quest abgeschlossen und eine neue bekommen. Säubere den Dungeon Schreckensburg und betritt den Burg-Dungeon. Das habe ich abgeschlossen. Nice. Sehr cool. Haben wir noch. Oh, die sind alle. Oh. Deine Formquests werden vom Desaster blockiert. Frech! Aber okay, in dem Fall schauen wir mal, was wir da finden. Das kann ich nicht angreifen. Okay. Irgendetwas ist passiert. Ich sehe dich. Eindringling. Oh Gott. Also jetzt kommt das Horrormäßige langsam ein bisschen zum Vorschein. Eine finstere Präsenz hat in diesem Bereich alle Formquest-Fortschritte blockiert. No! Benutze deine Formen strategisch klug und gib dein Bestes, um zu überleben. Also, genau. Das heisst, je nachdem muss ich eventuell eine andere Form auswählen. Das ist absolut fair. Kommt auch ein bisschen darauf an, was man alles hier so hat. Da kann ich nichts machen. Natürlich müssen wir auch wieder jede Menge Edelsteine einsammeln und farmen. Das ist wichtig, das gehört zum Spielerlebnis dazu. Nein, der Münze. Armanda, fort mit euch, ihr Biester! Schmeckt meinen Stahl! Oh Gott. Hey, Moment! Dort ist noch eine Münze gelegen, die konnte ich nicht einsammeln. Das ist sehr schlecht. Ah, mein Freund, pass gut auf! Ich komme einfach nicht an dieser ersten Welle vorbei. Schwächling. Sie sind in dämonische Schutzzauber gehüllt und meine Klinge ist offenbar zu stumpf. Zeit für deine Ausbildung. Ah, was alle Angriffe verursachen eine dieser Schadensarten. Scharf, stumpf, dunkel oder hell. Dunkel oder hell ist neu, das haben wir, glaube ich, noch nicht gehabt. Bis jetzt haben wir nur scharf oder stumpf gehabt. Ripple to the Moon, Octopus! Guten Tag, wow, ich hoffe, es geht dir gut. Gegner mit Schutzzaubern sind unverwundbar. Oh, wenn man sie nicht mit der richtigen Schadensart trifft. Macht der Gegner mit einem Dunkelangriff verwundbar und sieg ihn dann. Also wahrscheinlich halt mit einem hellen Angriff, I guess. Öffnet das Formenmenü mit dem Menü Zeichen, also mit dem Optionen-Button, nicht mit dem Pfeil gegen links, wenn du eine andere Form wählen musst. Okay. Also das hier, genau. Die anderen Formen sind hier. Oh ja, mittlerweile haben wir eine Schildkröte. Das hab ich voll vergessen. Voll geil. Wir haben aber noch gar nicht da eine Schnecke. Die Schnecke brauche ich. Die Schnecke oder der Zauberer. Wo die machen. Oder der hier, der Roboter. Den ich noch nicht freigeschaltet habe. Aber die sehen aus, als hätten sie helle Magie, wo ich die anderen kann angreifen damit. Von dem her, ja, eine bitte freischalten. Wo das Ross hier, das bringt leider Gottes nichts. Ausser das ist tatsächlich. Also mit der Ratte kann ich. Ah, oder sie sind anfällig auf. Ah, okay. Ah, auf das sind sie anfällig. I see. Okay. Ah, ich gemeint, sie sind vor Dunkelmagie sozusagen und sie anfällig auf helle Magie. Also man denkt, man muss ein bisschen etwas überlegen, aber es ist einfach so, hier nimm das, so auf dem Silbertablett. Okay. Das heisst, was prima, versuchen wir das mal mit einer anderen Schadensart. Also, in dem Fall müssen wir jetzt den Ritter hier auswählen. Wunderprächtig. Ah, du kannst wirklich gut auf dich aufpassen, Zauberer. Ich bin Armanda, Anführerin der Rittergilde. Ich wurde da drinnen in die Enge getrieben. Halte L was RB gedrückt, um schnell die Form zu wechseln. Ja, genau, das da hier. Das ist, aber da, wir wissen zwar nicht genau, was für Fähigkeiten hat, aber das finden wir jetzt dann raus. Na, dies nah. Oh. Wir müssen hier natürlich zuerst noch looten. Ganz wichtig. Oh. Zum Heilen, also unter anderem. So, was ist jetzt mit dir? Mit dir kann ich nicht mehr reden. Also, ah, ich muss einfach die Form wechseln. Ja, okay. Boah, Zauberer! Du hast deine Form aber schnell geändert. Ja, so funktioniert das. Keine Sorge, mir geht es gut. Nichts, was ein Happen Wurmwurz und ein Schluck Bitterwasser nicht wieder hinbekäme. Bitterwasser, das ist nicht fein. Aber es ist eine Potion, von dem her ist es okay, I guess. Errors, ja, sehr gern geschehen. Das passt einfach nicht so gut in diesen Kanal rein, weil es etwas Privates ist, aber ist sehr gern geschehen. Ich wünsche dir ganz viel Freude damit. Wäh! Wie lange liegt das schon da? Schaut mal, die vielen Fliegen, die da drumherum schwirren. Das ist ja grässlich. Yikes. So, gehen wir rauf. Hui. Bis jetzt ist ja noch nicht wahnsinnig viel los. Das ändert sich aber sicher. Oh, 61 Schädel. Also muss ich 61 Gegner killen, oder wie? Well. Moment. Ey, das ist noch. Aua, das ist noch fies hier. Ah, einmal Sachen essen, dass ich wieder mich heilen kann. Los, Schoki! Gut. Eine Kiste. Ih, das sieht auch sehr anmächelig aus hier. Das sieht alles verschimmelt aus, Mann. Wo sind wir hier gelandet? Das ist ja schrecklich. Oh. Gut. In dem Fall kämpfen wir uns jetzt einfach durch die sehr gruselige, verschimmelte Burg durch. Nein, egal. Ich gehe mal links. Mal schauen, was da Schönes ist. Abgesehen von den zwei Macholos, die schon auf mich warten. Eine ganze Macholo-Armee, holy shit. Also, es sind nicht alles Macholos, aber es ist eine riesige Armee hier. Oh Gott. Und der hat auch das Gefühl irgendwie. Oh. So. Münzen stibitzen wir hier noch. Das Hühnerschenkeli. Oh no! Aber bis jetzt scheinen alle sehr einfach auf normalen Schaden anfällig zu sein. Ist ja an sich nicht so traurig, also nicht so schade, aber nicht so schade. Nein, es ist okay, aber ein bisschen mehr Abwechslung wäre jetzt langsam schön. Geld haben wir auch schon wieder ganz ordentlich. Help, ich bin eingeklemmt. Ah! Du darfst deine Augen gerne bei dir behalten, im Fall. Also da ist ein Auge auf etwas werfen oder auf jemanden, kommt eine ganz andere Bedeutung über tatsächlich. So. Okay. Wir können uns upgraden. Nice. Ja, kommt ruhig zu mir. Oh, es ist explodiert. So, was ist passiert? So. Es ist einfach ein kleines Umgeschnetzeln hier irgendwie. Aber sonst, also das Spiel an sich finde ich mega lustig. Aber irgendwie sind die Dungeons zwar gross, aber auf irgendwie eine Art auch eher ein bisschen leer. So blöd, wie es tönt. Vielleicht ändert sich das ja noch. Also ich meine, leer im Sinne von, man kann ja nichts machen. Es kommt einfach alle paar Meter kommt ja irgendwann mal einfach eine Horde Gegner und that's it. Sehr viel Abwechslung ist bis jetzt noch gerade nicht. Vielleicht kommt es ja dann noch. Hat ja eigentlich geheissen, man sollte ein bisschen Abwechslung haben hier. Aber das kommt vielleicht mit der Zeit vom Spiel dann noch. Wenn wir das dann noch mitbekommen. Jetzt bin ich jetzt einmal im Kreis gelaufen. Okay. Moment, was? Also bei einmal im Kreis gelaufen, habe ich etwas übersehen? Oder Moment. Hui. Da ist nichts, da ist auch nichts, da auch nicht, da auch nicht. Heilen. Hier komme ich auch nicht weiter. Da auch nicht. Oh, da habe ich noch Loot übersehen. Shame on me. Da komme ich auch nicht weiter. Hier auch nicht. Ja, in dem Fall. Habe ich jetzt alles hier? Ah ja, sogar zu viel. Das ist doch schön. Hast ja deine Kills für die Tore. Ja, Skarusch, genau. Aber ich dachte, ich habe noch nicht 61. Aber ich habe sogar mehr gehabt. Das hat mich ehrlich gesagt ein bisschen erstaunt. Darum, ja, habe ich eigentlich noch mehr Gegner gesucht. Aber ich meine, ja, ich beklage mich nicht. So. Was haben wir hier? Hier ist nichts mehr. Hier brauche ich auch wieder 61 Kills. Okidoki. Da ist wieder nichts. Da auch nicht. Ja, die sind so ein bisschen auf alles irgendwie. Und die brauchen... Oh, was war jetzt das gewesen? Das Müsli, hä? Gift. So. Genau. Ein Snacken hier. Das Müsli, also das Müsli. Die Ratte ist eben schon cool, wie sie alles so annacken. Ich spiele eigentlich recht gerne mit der. Vor allem irgendwie hat man das Gefühl, wo man so klein ist, ist man so schnell unterwegs. Das ist herzig. Ah! Udo! Entschuldigung. Ah, ich muss einfach lachen auf diesen Kätzchen hier. Einmal snacken, das Zeug. Nein! Hey, hau nicht ab! So. Jetzt muss ich aber gleich nochmal da rauf schauen, ob ich etwas übersehen habe. Ja. Ein Poulet-Schenkeli. Wir verschmähen doch kein Poulet-Schenkeli. Da. Das snacken wir auch mal kurz weg. So. Alles wird weggesnackt hier. Was los, Nico? Warum die grossen Augen? So. Also, wir haben ein paar Mal Cholos gesnackt. Hier jetzt noch Loot. Das noch Stühle. Die kann man auch kaputt hauen. Die geben auch Loot. Hui! Lami! Ich snacke dich! Ui. Noch mehr Loot. Noch mehr Loot. Und hässliche Katzen. Er kommt zu mir, komm. Busle, die machen so ganz komische Geräusche. Ist gut, hä? So. Die knabbern wir noch an hier. Wir snacken wir sie noch kurz fort. Wir verschmähen doch keine Poulet-Schenkeli, hat mich getriggert. Haha, wegen letztes Mal. Ich habe auch genau an dich müssen denken, als ich das gesagt habe. Genau darum habe ich es gesagt. Genau mit dem Gedanken, dass ich dich damit wahrscheinlich ziemlich würde triggern. Oh, ja, das macht natürlich kein Damage, I know. Komm näher! Snack! Oh. So, jetzt Poulet-Schenkeli. Schoki. Schoki lassen wir natürlich auch nicht einfach so rumliegen, nicht wahr? Genauso wie Goldmünzen. Die lassen wir auch nicht rumliegen. Ausser wir kommen gleich in eine Cutscene und das geht nicht anders. Uäh. Du Sack. Immer die Augen, hey. Könnt ihr eure Augen nicht mal ein bisschen bei euch behalten? Das ist echt fragwürdig, was ihr da macht. Oh. So. Sorry, aber ich finde das Ross immer noch etwas vom Geilsten. Es macht einfach so viel Spass. So, jetzt bin ich einmal um alles herum. Jetzt sollten wir eigentlich... Warte schon, wo war jetzt der gewesen? Verdammt, wo war die Tür gewesen? No! Da hinten, glaub ich, oder? Ja. Und ich sollte theoretisch ja jetzt alle Gegner besiegt haben, von dem her, yes. Lenkt das längstens. Also, let's fetz hier. Zuerst noch den Loot mitnehmen. Oh ja, das war schöne Edelsteine. Münzen. Ab in den nächsten Level. Also für den nächsten Stock. Ha! Was ist denn diese? Da komme ich gar nicht rein. Komme ich rein, wenn ich eine Ratte bin? Auch nicht. Was ist denn das? Kann ich dann nichts machen mit dem? Das sieht aus wie ein Portal oder so. Oder ist das Wasser? Das kann natürlich auch sein. Hui. Okay, ich glaube, es ist kurz vor dem Endboss, so wie es aussieht. Wo hier hat das Portal. Ha. Okay, let's try this. Merkwürdiges Wesen. Es hat das Dungeon überlebt. Wir werden uns laben an seinem Fleisch. Ich bin aber eine Ratte. Da gibt es nicht wahnsinnig viel dran zu laben. Oh shit, das habe ich nicht wollen. So. Hat der irgendwelche? Oh, das ist nicht gut. Hat er irgendwelche Schwächen oder so? Irgendwie nicht, hä? Also einfach ein bisschen ausweichen ab und zu mal. Okay. Und jetzt hat dreimal draufhauen, bevor er wieder rumspeedet. Wie ein Speedy. Ih, geh weg. Komm raus. Oh shit. Ah, shit. So, jetzt nehme ich aber wieder das Ross. Ich finde das Ross einfach toll. Ah, oh nein, er hat zwei Lebensbalken. Wie fies! Ah, ich habe mir gedacht, das ist zu einfach, Mann. Das ist zu einfach. Ah, nein, geh weg. Aber er nimmt viel Schaden. Oh, verdammt. Okay. Oh shit. Nein, geht weg. Oh. Schocki, ja, gib mir Schocki. Ah! Er ist so langsam. Ich hasse es. Nein! Nein! Ich verstehe, der will nicht sterben. Okay, wieder Schocki bekommen, das ist gut. Okay, er hat sogar drei Lebensbalken. Okay, wie fies ist das? No! Weg mit euch. Ah, shit, nein, nein, nein. Ah, nein! Ich bin tot. No! Ah. Hey Luc, André, wie geht's dir? Guten Nachmittag. Und merci vielmals für die Follow. Ah, oh, Jesus. Also, wieder rein. Das Mal kann ich mir ja. Oh, Moment! Ich habe jetzt 2000 Gold. Ich kann jetzt sicher ein Upgrade kaufen. Das ist nicht beschissen, das ist normales Gameplay. Ah. Nein, shit, wo ist der? Wo ist echt der? Ist der immer noch beim anderen Dungeon? Ja, hier. Voll, da ist er ja noch. Also, was kaufen wir? Tut den körperlichen Angriff erhöhen, das tut also der körperlichen Schaden vermindern. Also es gibt uns ein bisschen mehr Rüstung. Ich glaube, mehr Rüstung dann gar nicht mal so schlecht. Dann haben wir einmal das. Und das ist. Wir haben, glaube ich, noch. Haben wir schon magische Angriffe? Nein, wir haben noch gar keine magischen Angriffe. Oder ist Gift auch noch mal? Ja, komm. Also ja, das, was die Ratte hat. Wir nehmen das jetzt einfach einmal. Das ist doch gut. Dass durch den Kauf hast du automatisch zugestimmt, dass wir deine persönlichen Daten an Dritte verhökern dürfen. Alles klar, danke, tschüss. Cool, ja. Merci, merci für nichts. Okay. Aber ja, ist gut. In dem Fall gehen wir wieder rein. Weißt du noch, wer ich bin? Bist du der Luc? Ja, in dem Fall weiss ich, wer du bist. Ich habe gemeint, du hast mega Zahlenkombinationen in deinem Namen. Ja, natürlich weiss ich, wer du bist. Ey, ey, chill, chill. Nein, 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 ey. Nein, ey, was soll das, Mann? Manchmal sind sie so unwillkürlich. No! Also, Ratte hier. Ja, ach. Wieso zielen die auch noch so fies auf einen? Finde ich das nicht in Ordnung? Nein, nein, nein. Oh shit, jetzt bin ich voll reingelaufen. Ja, klar. Boah, ich habe den Ritter so nicht gerne. Ich finde das so schwerfällig. Jesus. Ah, oh Gott, hau ab. Ugh. Oh, einmal zum Rädchen hier. Ah, ja, gib mir das. Ey, ey, ey. Oh. Damn. Okay, ich hoffe mal, das kommt jetzt hier gut. Schnell weg. Ich snacken. So, jetzt. Ui! Okay. Nicht ganz first try, aber come on. Es gibt einfachere Spiele, okay? Ah, wieder eine schöne Kiste. Ja, der Luc, nice. Muss aber gleich weiter, wenn bist du wieder live? Heute am Abend am 7. Uhr auf meinem privaten Channel. Yes. Bis dann. Okay. Jetzt kommen wir hier weiter. Da ist nochmal. Was müssen wir nochmal? Was ist das? Was ist das? Ein Stückchen von einem Kristall. Okay, nice. Für was ist der Kristall? Widerliches Wesen! Stell dich niemals zwischen das Desaster und seinen Juwel. Ah. Moment. Leerauge. Wir kennen dich. Du gehörst uns. Es weiß nicht, was es ist. Oh, aber wir wissen es, nicht wahr? Wir wissen es. Wir wissen es. Okay. In dem Fall, bye, bis zum nächsten Mal. Ja, wir haben Quests abgeschlossen. Eine ist das da hier. Was? Blob, blab, ledido, blob. Irgendetwas. Danke vielmals für die Follow. Lost Ark und Sifu am Installieren. Lost Ark ist bei mir tatsächlich schon sehr lange installiert. Sifu installiere ich nicht. Ja, okay, hier eingesammelt, da Schreckensburg. Haben wir auch gemacht, nice. Das Desaster blockiert alle unsere Quests, das finde ich natürlich auch nicht besonders cool. Aber ja, wir gehen jetzt einfach wieder. Halt! Oh Gott, der Randy. Nein! Der Randy! Was willst du? Bin nur etwas aus der Puste. Einen Moment. Ach, so besser. Glaub bloß nicht, du könntest mich täuschen. Ich weiß, dass du dieser hohläugige Loser bist, der mit meinem Stab aus dem Keller entkommen ist. Herr Dieb! Du bist ganz offiziell vom Verdächtigen zum Flüchtigen aufgestiegen. Ich bin der rechtmäßige Träger des Stabs, also gib ihn zurück und den Juwelensplitter gleich dazu. Nö. So eine gute Antwort. Nö. Du willst das also auf die harte Tour machen, ja? Ja. Tschüss, viel Spaß. Hör auf, hier rumzualbern. Ich muss meinen Meister finden. Du hast weder die Technik noch das Flair, um den Stab richtig zu führen. Du bist ja noch nicht mal ein geprüfter Zauberer. Ja, aber offensichtlich bin ich besser als du. Also, Fu und Tüdelü. Viel Spaß in diesem Dungeon ohne Zauberstab. Oh wow, was steht da hier drauf? Einmal kommt man da nicht mehr so einfach rein. Oh, was passiert denn jetzt mit dem Randy? Was für ein Mut, was für eine Tapferkeit. Unfassbar, dass ich es gewagt habe, so heroisch draußen zu warten. Das war wirklich nervenzerfetzend. Und wir haben den meisten, was, Glibber beseitigt. Was wir. Ah, das haben wir toll gemacht. Octavia, heißer Hundehaufen, du hast es wirklich geschafft. Du hast den Juwelensplitter. Oh Gott, wie sie schaut. Hä? So lebendig habe ich mich nicht mehr gefühlt, seit ich die Zutaten für Feenstaub rausgeknobelt habe. Ah. Ja, das kannst du richtig gut. Wieso versuchst du nicht, noch ein paar Juwelensplitter zu beschaffen? Ja, ist tolle Idee, Octavia. Nostramagus wird stolz sein auf uns, wo immer er auch sein mag. Der Loser ist abgehauen, Mann. Findet euch damit ab. Ah, stimmt genau. Wenn du drei Juwelensplitter finden und in mein Labor bringen kannst, sollte ich es schaffen, Nostramagus zu orten. Du kannst das? Oh, einfach formidabel. Nostramagus wird sowieso alle Splitter brauchen, um sich dem Desaster zu stellen. Am Schluss wird er eh mich gegen das Desaster stellen, wo der Nostramagus sicher irgendein huere Feigling ist, Mann. Also chill jetzt. Ah, überaus spannend. Fremdling, sprich mit Armanda unten an der Taverne zur Tafelrunde. Sie wird dir die östlichen und westlichen Tore öffnen, damit du weitermachen und noch mehr Splitter finden kannst. Begib dich dorthin. Der König befiehlt es. Ja, ist gut. I don't care, was der König befiehlt, aber okay. Also Taverne, die ist irgendwo hier, oder? Da, Roundtables, genau. Also, oh wow. Ist das Armanda? Lul. Wer ist das? Ich fresse jetzt erstmal alle Stühle und Fässer. Und Kerzen nicht, okay. Oh, Kürbiskopf. Hallo, mein Freund. Was denn? Diese elende Rübe? Ah, die habe ich mir im Osten eingefangen, bei einer meiner sagenumwogenen Expeditionen. Diese elenden Magier und ihre schäbigen Tricks. Okay, und warum hast du jetzt ein Kürbis als Gesicht? Alles klar. Was bist denn du? Du bist. Nein, jetzt. Ach. Okay. Ah, da oben ist Armanda. Also, dann können wir jetzt erst miteinander reden. Was bist du? Ah, ich würde jeden vermöbeln für Armanda, ohne zu zögern. Sie ist mein Idol. Okay, herzig. Wissenschaft? Moral? Kunst? Nein, der Unterschied zwischen Mensch und Ratte ist ganz simpel. Die Fähigkeit, einen Schlag wegzustecken. Okay, und wenn ich Ritter bin, was sagst du denn? Okay, das Gleiche. Alles klar. Und do? Man nennt mich den Ritter von Kurzdauer. Okay. In dem Fall, mis Mitleid. Ich glaube, ich werde schon bald ersetzt werden. Ja, mis Billeid, I guess. Ah, ich schulde dir was. Danke, dass du das Königreich verteidigt hast. Letzte Nacht hat mich ein schrecklicher Sturm geweckt und am Morgen hatten dann Kreaturen das Schloss eingenommen. Ich habe noch nie dergleichen gesehen, aber ich habe die Legenden gehört. Vor langer Zeit gab es einen ähnlichen Zwischenfall. Ein mysteriöses Wesen kam über das Land. Man nannte es das Desaster. Die Helden der damaligen Zeit verbannten es mit Hilfe eines magischen Edelsteins, dem Arkan-Juwel. Nachdem das Desaster besiegt war, wurde der Juwel in fünf Splitter zerschlagen. Wenn mich meine Geschichtskenntnisse nicht täuschen, wurde einer der Splitter in den Katakomben der Hexenkönigin im Osten versteckt, ein weiterer im antiken Roboter im Westen. Okay. Show me. Ah, cool. Dünkt es mir nochmal? Ja, gut, die Karte ist okay gross für so ein kleines Spiel. Nice. Ich werde die Wachen anweisen, dir die Tore zu öffnen. Aber noch etwas, bevor du losziehst. Es wäre mir eine Ehre, wenn du dich unserem Verein hier anschließen würdest. Wir sind die Rittergilde. Was uns an Können fehlt, machen wir durch bemühten Einsatz wieder wett. Ah, du kannst ja mal mit den Gildenmitgliedern hier reden und dir Quests abholen. Du steigst im Rang eines Knappen bei der Gilde ein. Viel Glück da draußen. Herzlichen Glückwunsch. Okay, cool. Du hast dir einen neuen Gildenrang verdient. Knappe. Der verwandelt mich aber auch wieder in eine Ratte. Tch. Was schaust du mich so von oben herab an, du kleiner Nichtsnutz? Du solltest wissen, dass ich, der mächtige Ritter, die Ritterakademie als Klassenbester abgeschlossen habe und an zahlreichen Dungeon Runs beteiligt war mit über 300 Bosskills. Glaubst du, jeder dahergelaufene random Niemand kann einfach so Mitglied der Rittergilde werden? Ja, obviously. Ah, wir sind nicht nur exzellent im Nahkampf ausgebildet, uns steht auch der gesamte königliche Schießstand offen, um täglich unser Können als Bogenschützen zu verfeinern. Wenn du nicht zur Ballast für uns da... Was? Wenn du nicht nur der Ballast für uns darstellen willst, dann rüber mit dir zum Schießstand. Zeig uns, dass du das Zeug dazu hast, diese Herausforderung zu meistern. Aber du wirst versagen und mit wehenden Fahnen untergehen. Wie fies. Gorilla-Taktik. Ace. Begib dich zum königlichen Schießstand. Nee. Ah, ich mache nicht gerne so Sachen, aber okay. Ah, ihr seht kräftig aus. Könnt ihr mir gegen ein paar Monster helfen? Dann trefft mich an der Schauer-Kalebasse. Okay. Was auch immer eine Kalebasse ist. Okidoki. Schau nicht um eine Ecke. Verzeiht, könnt ihr uns mal aushelfen? Ich brauche einen starken Krieger, der uns gegen ein paar fiese Monster hilft. Könnt ihr zum Basbuddlotopia Dungeon kommen? Ah, da werde ich auf euch warten. Okidoki. Nochmal ein Dungeon. Gut. Ja, der Wissenschafts-, Moral-, Kunsttyp, genau. Ich bin Rattenschreck, der Einschlagmönch. Ich kann jede Ratte mit einem einzigen Schlag erlegen. Oh, fies. Nee, ja, keine Angst vor. Bring mir jede beliebige Ratte und ich werde meine Dominanz über das niedrige Geschöpf demonstrieren. Du willst meine Faust herausfordern, Ungeziefer? Ja? Nun gut. Das wird auch gar nicht wehtun. Du wirst vernichtet, bevor du eine Chance hast, den Schmerz zu spüren. Bereit? Ja! Autsch. Oh wow, okay. I guess I died. Okay. Also anscheinend besiege ich den noch nicht so einfach. Also besiegen muss ich ihn ja nicht, aber er muss seinen Schlag überleben. Also von dem. Hast du schon mal von Bestiarium des Eremiten gehört? Das Buch soll die Geheimnisse und Schwächen vieler Monster enthalten. Ich glaube, ich habe herausgefunden, wo es vergraben ist, aber ich suche einen Partner, der es mit mir erforscht. Falls du Interesse hast, triff mich in der Höhle im Vorfahrenforst, westlich von hier. Vorfahrenforst. Blablabla. Dann machen wir das doch. Nicht gerade Tomb Raider, okay. Ja, in dem Fall. Wir haben noch eine Quest erledigt. Ah, mit der Armanda geredet, ja, logisch. Und wir haben zig andere Quests. Hui, hui. Also halt ja, die, die wir jetzt gerade angenommen haben. Okay. Oh, die Schildkröte. Jetzt nimmt mich aber ganz schnell etwas Hunger. Also, ah, das könnte ich vielleicht noch. Ich habe 15 Punkte, die ich upgraden kann. Ja, gut. Dann würde ich sicher das hier mal upgraden. Das braucht auch nur 3, das nehmen wir auch. Das hier auf jeden Fall. Jetzt habe ich noch 6. Also kann ich entweder das oder das nehmen. Nächste Stufe. Bewegungsgeschwindigkeit plus 75%, Rückschussdistanz 100%. Und das gibt mir 10 Mana zurück und Rückstoßdistanz ist 50%. Ja, ich nehme das. Das klingt doch gut. Sobald ich Nummer 1 habe, kann ich ja den Rest wieder, also das andere wieder upgraden. Und Schildkröte habe ich eben noch gar nicht. Also ich habe mich noch gar nicht in die Schildkröte verwandelt. Von dem her. Ja, es ist herzig. Ich habe 840 Gold. Ich muss noch speichern, vor allem hier. Und ich könnte wieder ein Upgrade kaufen. Und zwar mehr Schaden. Ich nehme da. Nice. Jetzt habe ich nicht mehr viel Gold. Oh, die Schildkröte ist herzig. Was kann sie? Oh. Hui! Oh, cool. Hui! Man kann so sliden mit der. Hui! Ah, die ist lustig. Aber irgendwie auch ein bisschen traurig, ich weiß auch nicht. Aber sie macht ein bisschen einen traurigen Eindruck, finde ich. Also, angreifen, okay, angreifen geht so. Fair. Ich muss ein bisschen die Schildkröte leveln. Also Quest 1 ist abgeschlossen. Gut. Das Passivum. Was kann das? Schnellaufladung. Aufladezeit für Fähigkeit um 20% erringert. Okay, das ist nice. Oh, shit, was habe ich jetzt gemacht? Ich würde das gerne hier. Kann ich das? Ah, das, aha. Oh, das ist passiv. Ich lese es sogar noch. Logisch kann ich es nicht als Fähigkeit ausrüsten. Ah, damn it. So. Sind wir jetzt das? Ah, wir haben Level 7. Nice. Finde ich gut. Und wir haben eine neue Quest bekommen. 600 Gegner, 100 Gegner treffen. 600, ich sagen, holy shit. Gut, in dem Fall machen wir uns als Schildkrötchen noch ein bisschen auf den Weg. Ich muss jetzt aber schnell auf die Karte schauen. Wo genau muss ich durch? Also ich bin jetzt auf einem Weg, wo ich noch nicht war. Das klingt schon mal nicht schlecht. Ja, in dem Fall schauen wir, wo wir herkommen. Wenn wir hier runter gehen. Hihi. Boom, nimm das. Und das. Und das. Und das. Verdammt. Ja, sie fühlen halt alle sehr schwach an. Dank deiner Bemühungen beginnen wir, die königlichen Territorien wieder zu öffnen. Hinter diesem Tor liegt der Vorfahrenforst. Da streifen immer noch Monster durch die Gegend. Okay. In dem Fall. Oh, die Schildkröte ist irgendwie herzig. Vorfahrenforst, so, da sind wir. Unentdecktes Gebiet, meine Damen und Herren. Da sind wir noch nie gewesen. Letztes Mal im Stream hat jemand gesagt, er findet das Spiel langweilig, es sei sehr eintönig. Ich weiss, glaub, was er damit gemeint hat, aber come on, also es macht es halt wett, indem es einfach witzig ist, weil man so viele verschiedene Gestalten kann annehmen kann. Das ist halt schon einfach witzig. Oh, das Bullenflügeli. Gib mir dies. Ein Höhleneingang. Ich gehe da jetzt einfach mal rein. Wie bei Zelda auch, hat es hier ja meistens Stuff. Oh! Ja, Pinkelina, hallo. Hier gibt es eine gratis Mana-Verbesserung. Mehr Mana! Gib mir mehr Mana, das ist gut. Nice. Jetzt haben wir, oh, schon 108 Mana. Ursprünglich waren wir mal bei 100 gewesen. Aber hey, 4 Mana mehr haben oder nicht haben. Beziehungsweise jetzt sind es aber schon 8. Ah, da bist du ja. Ich glaube, das Bestiarium des Eremiten ist ganz in der Nähe. Nach so etwas haben wir gesucht, als Hilfe im Kampf gegen die Monster des Desasters. Jetzt brauche ich nur noch die magische Formel auszusprechen, die diese Höhle öffnet. Zitronenrolle! Okay, magische Formel ist gut. Zitronenrolle, oh Gott. So, fertig, wir können reingehen. Okay. Gehen wir in die Höhle, um nach dem Bestiarium zu suchen. Okay, let's fetz. Hier scheint es zwei Wege zu geben. Wir sollten uns aufteilen. Du nimmst den linken Weg, ich den rechten. Einfach laut rufen, wenn du das Bestiarium findest. Okay, dann gehen wir links. Einverstanden? Wir nehmen noch ein paar komische Pilzchen mit. Da hat es leuchtende Pilze drin. Okay. Münzen. Gold. Mein Schatz. Oh ja, voll nicht viel Leben. Holy shit. Ja, komm, gib mir Leben. Ja, Schoki ist okay. Gegen ein Bullenschenkli hat ja nichts. Schau mal, ich glaube, wir haben es gefunden. Es sollte in dieser Truhe sein. Ja, das ist es. Und jetzt hat sie die Kiste aufgemacht und was passiert euch jetzt am Himmels Willen? Das Bustier des Eremiten? Was ist Bustier? What? Moment mal. Was war das für ein Geräusch? Monsterhilfe! Ja, wir kommen hier nicht rauf. Also, tschüss. Du kannst doch nicht einfach abhauen. Beschütze Laura vor den Monsterangriffen. Ja, wie denn? Ich komme hier ja nicht rauf. Autsch! Ah, Moment! Kann ich schießen? Nein, auch nicht. Hä? Ja, aber heilen und so kann ich sie ja auch nicht. Ja, logisch habe ich es nicht geschafft, sie zu beschützen. Ich kann ja nicht durch Wände laufen. Hä? Also, wie soll das bitte gehen? Also ich komme hier auch nicht rauf. Was soll das? Oder kann ich das noch gar nicht machen? Das kann natürlich auch sein. Nö, in dem Fall nicht. Weil ich habe ja wie keine Magie oder so, irgendetwas, was ich kann überschiessen kann. Ich habe ja nur normale Angriffe. Ja, in dem Fall. Sorry Laura, oder so, da kann ich dir noch nicht helfen. Ich komme durch. Einfach müssen wir noch warten, bis ich irgendwie mich in etwas verwandeln kann, das ein bisschen eine andere Fähigkeit hat. Ah! Lasst mich in Ruhe! Mangiare. Oh. Cantare. Oh. So. Ja, da ist auch irgendwie etwas passiert. Das riesen Schlachtfeld und ein schönes Häufchen mit Skelett und Schädeln. Okay. Da hat sich jemand noch Mühe gegeben. Ach komm, alle schön in ein Reihe. So. Ah, Kiste. Leer gewesen, schade. Hier haben wir noch Fässer. Und ein Portal. Also von uns könnten wir uns jetzt theoretisch ins porten. Wollen wir aber nicht. Zuerst schauen, was hier ist. Aber irgendwann wird es sicher mal noch wichtig sein. Oh no! Ew, oh. Der Dungeon ist einfach ein Drachenkadaver. Und er ist Level 30 und wir sind Level 7. Also, nope. Da wagen wir uns nicht rein. Ich habe noch eine Quest abgeschlossen hier tatsächlich. Und da habe ich zwei neue bekommen. Okay. Gut. Yeah, sind wir das T-Schildkrötchen. Das ist doch schon besser. Oh, herzig. Es freut sich. Gischt. Okay, das müssen wir natürlich gerade anschauen. Da haben wir neue Quests. Da haben wir... Aha, Gischt. Cool. Ah, das ist ja geil. Oh. Oh, okay, das ist noch recht stark. Money, money, das nehmen wir mit. Okay. Aber hier ist da nicht noch irgendwie etwas anderes? Da ist noch eine Höhle. Ich habe zwar keine Ahnung, was das für eine Höhle ist. Also... Ich weiß nicht, ob es einfach eine random Höhle ist, wo man einfach wieder irgendwie etwas finden kann drinnen. Oder ob es eine Quest-Höhle ist, wo man später irgendwie mal wieder rein muss, über kurz oder lang. Oh, was ist denn das da links? Das sieht interessant aus. What are you? Ein Hammer? Denk nach, verdammt, denk nach! Der Marty Joe. Was willst du denn? Was, hey, bist nett. Mein Problem? Ich habe endlich das letzte Stück des Steins gefunden. Aber es wird von Monstern bewacht. Das ist mein Problem. Und es gehört nicht zu der Sorte, die man durch Rumfuchteln mit einem Zauberstab lösen kann. Oh nein! Marty Joe, don't cry! Denn so bin ich überhaupt in diese Bredouille geraten. Warte mal, das ist kein gewöhnlicher Zauberstab, oder? Nee. Ha, vielleicht können wir uns gegenseitig helfen. Bevor ich Nein sage, kann ich deinen Zauberstab reparieren. Er arbeitet nur mit halber Leistung. Ich kenne mich ein wenig mit Magie und Transformation aus. Na gut, schauen wir mal. Jetzt nicht bewegen. Jetzt, wehe, er holt mich. Okay, er hat mich nicht getroffen. So, bitte. Jetzt habe ich gedacht, er holt mir 50 gewesen. Also in die Fresse. So. Dein Stab ist repariert. Rein mit dir. Was soll das heißen, mein Stab ist repariert? So, du kennst also alle Formen, in die du dich verwandeln kannst. Nein, nicht alle, nein. Dann kannst du sie jetzt mit Fähigkeiten von anderen Formen modifizieren. Versuch mal, deine Formen zu modifizieren. Drücke zuerst Menü, um das Ausrüstungsmenü zu öffnen, dann wähle eine Position und drücke A zum Modifizieren. What? Ich kann jetzt. Okay. 20% des Angriffsschadens wird unter 40% des maximalen Gesundheits zusätzlich als Scharfschaden verursacht. Dann kann ich Mana wiederherstellen. Hier habe ich Gift. Okay, das? Okay, ich nehme noch Gift dazu. Wie cool. Und hier könnte ich. Oh mein Gott, das da ist sicher lustig. Wobei, das macht die Kombination nicht so wirklich viel Sinn. Ja, nein, hier. Da haben wir Gift und Dings, Gift und Zeugs, wie heisst? Also dunkle und helle Magie. So eine Kombination, das ist sicher noch lustig. Ja, easy, probieren wir das mal aus. Was haben wir hier noch? Aha, als Ratte. Ah, oh mein Gott, wir haben ganz viele neue Quests bekommen. Warum? Okay, crazy. Ja, genau so! Versuch jetzt mal, deine Formen so zu modifizieren, dass sie scharfe und dunkle Fähigkeiten haben. Du weißt ja, drücke zu. Ja, ist gut. Aber. Ich will aber nicht alle. Also Moment, ich muss zuerst Form wechseln. Der da hier. Der hat schon mal scharfe. Dann kann ich mit dem hier noch Gift hinzufügen. Und hier auch. Perfekt. Nicht übel, Frischling. Okay, dann was denn? Verwende jetzt diese modifizierte Form und hilf mir, diesen Stein zu finden. Excuse me? Ah, hier. Okay. Das ist irgendwie interessant. Ah, du hast es geschafft. Danke für deine Hilfe. Das Bruchstück des Steins gehört endlich mir. Ah, verdiene dir weitere Spielerlevel und schalte noch mehr Positionen für Fähigkeiten frei. Eine neue Position für ein Passivum ist gerade freigeschaltet worden. Du solltest dir mal ansehen. Ich bin übrigens Marty Joe. Ah, ich habe noch eine Rechnung zu begleichen mit dem Typ, der mich verflucht hat, und. Oh nein! Verdammt, verdammt, verdammt! Das ist gar nicht das fehlende Stück. Ich suche nach einem keilförmigen Splitter, einem Dreieck. Das ist bloß ein stinknormaler Stein. Oh nein, he's sad now. Ich habe ein bisschen Mitleid mit ihm. Aber es ist sicher ein Teil von dem Juwelen. Also sicher so ein Juwelenstück, das er sucht. Das würde mich nicht mal wundern. Aber ja, viel Spaß noch. Tschüss. Oh. Okay. Wir sind jetzt auf der anderen Seite vom Berg. Oh shit, es hat sich zweiteilt. Das gibt's ja gar nicht. Aber ich will noch mal die Schildkröte ein bisschen leveln. Ich finde die so herzig. Das ist voll cool! So viel zur Abwechslung. Die kommt ja jetzt hier. So. Ui, das sieht auch witzig aus, der Kaktus hier. Da, was ist das? Ein Plumpsklo? Irgendetwas in dieser Art. Okay, wir sind jetzt bei Mad Max. Gut. Oh jö, die kleine Schildkröte. Rossfelssteppe, Level 7. Also da, wo wir auch sind. Aber also, wenn ich mal kurz auf die Karte schaue. Ja, mal, da befinden wir uns auf dem Weg dorthin. Anders geht's, glaub ich, gar nicht. Ja, in dem Fall. Hallo. Are you friend or foe? Aber der sieht aus, als würde er dem nichts machen. Von dem her, tschüss. Wow. Oh shit! Was wanted? Warum? Was ist passiert? Was habe ich gemacht? Außer dass ich den Zauberstab geklaut habe. Stehen bleiben! Oh nein, das ist eine Falltür. Das ist eine Falle. Hallo Tobi. Lass dich mal ansehen. Du siehst nicht aus wie ein Niemand. Schnupperschnüffel. Dachtest du, du könntest mich täuschen? Ich weiß ganz genau, wer du bist. Du hast gegen das Gesetz verstoßen. Was habe ich denn gemacht? Deine Diebesbeute ist hiermit beschlagnahmt. Du wirst jetzt deine Strafe absitzen. Ich sollte lieber Randy suchen und ihm alles erzählen. Da steckt in einem Dungeon fest, Dude. Cool. Yes, toll. Aber mit Zauberstab anscheinend ja noch. Ja, in dem Fall. Sag ich auch schon mal nicht nein. Ih. Also die Schildkröte macht irgendwie voll Spaß. Also ich meine nichts gegen das Ross, aber die Schildkröte ist auch echt cool. Oh, ich habe nicht die Quest bekommen. Also zwei sogar. Zwei Quests habe ich geschafft. Oh Gott, wie viele Gegner kommen hier noch? Juhu. Warum kann ich da nicht snacken? Mann. Mal schnell schauen. Da habe ich neue bekommen. Trifft mehr Gegner, okay. Das kann ich einsammeln. Und das kann ich einsammeln. Oh yeah. Level up für meine Schildkröte. Ein C-Schildkrötli. Nice. Nochmal zwei neue Quests. Okay. Kommen noch mehr Gegner? Ah, jetzt ist offen hier. Gar nicht gesehen. Ein neuer Dungeon. Der Karzer. Okay. Level 7. Demi-Dungeon. Was willst du von mir? Der hat neue Stuff für mich. Hey Jaycee, viel Spaß im Lurk. Geldmagnet. Geld wird direkt in deine Tasche gesogen. Praktisch. Das ist wirklich praktisch. Das kostet 1200 Geld. Das ist viel. Da haben wir noch da. Uff, das haben wir noch mal. Giftdämpfer. Braucht 25% länger, um bei dir zu wirken. Knallfrosch verpasst einem Gegner einen negativen Status, der zu einer scharfen Explosion um ihn herum führt. Erhalte 15% Crit. Okay. Was haben wir hier noch? Endlose Quest, öffne Truhen. Sobald du ihn einmal gekauft hast, I take it. Endlose Quests sind super. Und da bricht Schutzzauber, sobald du ihn einmal gekauft hast. Genau. Das sind Raw. Endlose Quests sind nämlich wichtig. Zeigt Dungeon-Position auf Karte. Ja, das kaufe ich dann, wenn ich dann wieder rauskomme aus dem Dungeon. So schnell speichern und dann gehen wir in die Dungeon rein. So. Hoi. Das sieht also auch sehr ungemütlich aus hier. Aber wir lassen uns den Dungeon natürlich trotzdem nicht entgehen. Schliesslich müssen wir Geld farmen und Erfahrung und Sterne. Ah, aber der Geldeinsauger wäre aber schon auch gäbig, wenn ich das so sehe. Hui. Ah, okay. Was bist du? Oh ja, kein Mana mehr. Ratte, du bist dran! Oh. Ah, da ist das Ding dazwischen, das Geländer. Shit, das habe ich gar nicht gesehen. Da! Na, shit, ich fange aus ein! Ah! Ah, nein! Oh ja, viel Schoki, das ist gut. Das kann ich gerade sehr gut brauchen. Hey. Wieso? Oh, da geht es gar nicht weiter. Ah. Moment. Ross, where are you? Da kann man aber auch nicht so gut. Also Geld. Das Geldscheinli. Literally ein Geldschein. Au! Ich brenne, es geht nicht weg. Nein! Nein, nein, ich will nicht sterben, verdammt. Ah, also ist ja schon ein bisschen tricky, das muss ich schon sagen. Also ganz einfach ist es nicht. Ah, aber was ich natürlich noch gar nicht gemacht habe, jetzt bei dem da hier, abgesehen davon, dass ich ja hier jetzt neue Dings habe, neue Quests, ich kann ja hier noch modifizieren. Was kann ich denn hier noch machen? Ein bisschen Mana-Regeneration wäre nice. Und hier. Oh. 30% des Schadens werden zur Heilung abgesaugt. Heilen ist aber schon auch nice. Ich könnte aber auch den Wasserpegel nehmen eigentlich. Das ist sicher auch cool. Ich kann es ja jederzeit anpassen. Hihi, voll lustig. Also, gehen wir nochmal auf die Seite da. So. Hui. Ja, so viel zum Thema. Hä? Ja, es ist also auch nicht gerade einfacher geworden durch das. Shit, shit. What? Nein, noch mehr. Okay, ich bin da. Ich bin dead. Ich bin dead. Oh, das sind viele Gegner. Ich muss ein bisschen taktischer vorgehen, glaube ich. Okay. So, ein bisschen kicken. Ah! Ah, das macht. Genau, da muss ich irgendetwas mit Gift haben. Hat der Gift? Ich weiß es gar nicht mehr. Ah! Hey, die Feuerspucker, die nerven mich. So. Schnell ein bisschen ausruhen. Und ein bisschen Geld einsammeln. Was habe ich sonst hier noch? Ein Stuhl. So, da unten ist auch nichts. Dort hat es Tische. Okay, ich kann nur mal oben durch. So. Ah, shit, da komme ich auch nicht durch. Ah, ich komme nie durch. No. Holy shit. Ey. Ah, was ist denn das da? Nein! Schon wieder tot, Mann, das gibt's doch nicht. Es ist Level 7, Mann, so schwer kann es nicht sein. Oh, ich bin vielleicht einfach zu ungeduldig. Ah, das kann sehr gut sein. Ich habe ich und Geduld, wir sind nicht so Friends. Ich nehme mal den Ritter. Moment. Vielleicht muss ich einfach. Ich tu mal den Ritter mal ein bisschen modifizieren. Das hier zum Beispiel. Ich könnte den hier nehmen. Genau. Und was habe ich noch? Die Schildkröte hat ja jetzt schon Zeug. Der Ritter hat, glaube ich, auch schon Zeug. Hat die Ratte, ist jetzt auch schon modifiziert? Nein, die Ratte noch nicht. Sehr gut. Dann kann ich hier bei Ratten. Nehmen wir noch das da hier. Und hier nehmen wir noch. Das wäre eigentlich sicher noch witzig. Oder das tut sie wegstoßen. Wobei, das tut sie auch wegstoßen hier. Ja, ich glaube, ich nehme das. Das ist vor allem Level 2. Das könnte noch useful sein. Es stößt zwar, glaube ich, nicht weg, aber es könnte useful sein, in der Tat. Mal, es stößt ein bisschen weg, okay. Oh shit, ja, das habe ich eigentlich nicht wollen, aber okay. It's okay, I guess. Weg mit euch! Ah! Hey, wieso kommen die jetzt von hinten? Was soll das? Das finde ich nicht ganz so in Ordnung. Von allen Seiten kommen sie. Jesus Christ. Ah, ist ein Feuer. Hey, also sorry, aber what the hell? Nee. Ah. Das ist gar nicht so einfach, wenn man das mal darf da so anmerken. Fuck. What the hell? Vor allem, sie kommen von allen Seiten. Man kann sie gar nicht mal praktisch irgendwie in eine Richtung ziehen, weil von hinten dann wieder andere Gegner kommen. Vielleicht probiere ich einfach mal den Ritter noch mal ein bisschen mehr aus. Der ist zwar so schwerfällig, aber vielleicht geht es gar nicht anders. Heust bitte als endlich Feierabend. Nice. Gönnt ihr? Das neue Board und CPU im PC einbauen. Thanks, Brack, für die schnelle Lieferung. Sehr gern. So, also. Ja, ups. Probieren wir in dem Fall halt einfach hier. So. Es ist auch wirklich die einfachste Art und Weise. Okay, der reagiert nicht mal. Für den brauche ich auch wirklich schnell die Ratte. Oh, warte, ich lass snacken. Okay, dort hinten kommen sie. Jetzt nehmen wir. Ich nehme wieder. Ich könnte mal die Schildkröte wieder nehmen. Ich so zum Durchsliden. Dann wechsle ich jetzt mal schnell zum Ross. Hui. Ui. So. Weg mit euch. Oh, shit. Ey. Schläft's? Also. Ratte, it's your turn. Sie lebt noch. Sie leben alle noch. Aber sie ist geschwächt. Das ist gut. Oh, wow. Das wollte ich eigentlich nicht wollen. Warum haben die anderen... Ah, haben die anderen zu viel Platz gebraucht. Darum konnte ich so an der Schicht mit denen nicht spawnen. Oh lol. Das ist noch witzig. Gar nicht gewusst, dass das so auch passieren kann. Help. Sag mal. Lass mich da mal ein bisschen in Ruhe. Was geht da? Ey, shit. Ja, komm. Okay, ich habe ins Feuer gestoßen. Das ist vielleicht nicht so die feinste, aber wenigstens ist er weg. So. Uff, um Himmels Willen. Ja, ihr seht es, Leute. Geduld ist nicht so meine Stärke. Okay. Ih. Sie bringen mir Jockey, das ist sehr nett. Oh, der kommt nicht so weit. Oh, Gott sei Dank. Ih, das ist jetzt aber schnell gegangen, dass mit dem kein Leben mehr haben hier. Ah! Oh shit, nein! Das wollte ich wollen. Ah. Lasst mich doch euch snacken, Mann. Das gibt's doch nicht. I just wanna have a snack. Ih. Nein! Ich habe noch 21 Leben. Oh mein Gott. Ja, das könnte jetzt schwierig werden. To be honest. Vor allem, der hat noch sehr viel Leben hier. Ah, und I'm down. Shit. Okay. Aber dann eine Quest abgeschlossen. Die da hier. Okay. Ah, kein Level up. So, also wir machen das jetzt nochmal. I can do this! Oh, Moment. Ah, nein, ich habe voll Level. Okay, voll Leben. Ich gehe mal auf die andere Seite. Mal schauen, was da ist. Da bin ich nämlich noch nicht gewesen. Die meisten sind anfällig auf Gift. Autsch. Burning! Okay, der wird auch wieder gebissen werden. Oh, lass mich die Lage knebeln. Au! Gut. No. Die Ratte ist ziemlich cool eigentlich, weil man halt wirklich mega viel Leben mit ihr zurückbekommt. Aber sie ist halt doch ein bisschen squishy gleichzeitig. So. Gehen wir mal da runter schauen, was da. No! Das sieht genau die andere Dings. Oh no, das sieht genau gleich aus. Oh, so ein Todesding, so ein Todessaal, wo du nicht durchkommst. Leck du mir. Hey Real Phoenix, wie geht's dir? Wunderschönen guten Nachmittag wünsche ich dir. Also komm, probieren wir das hier mal. Gut, okay. Das ist erstaunlich gut gegangen jetzt mit der Ratte hier. Gehen wir mal. Oh, da kommen noch mehr. Ja, gehen wir mal da schauen.